Schnell aber! Komm! Ja du... Das ist der Hundegarten. Das ist nicht so geschickt dort rein. Ja... Hm? Smilla, du! Einfach davon! Die reiben Maus, die! Hm? Der Edi ist im geliebten Duyaag. Lili, irgendwo? Ja? Dann bleiben ja nur wir zwei. Komm! Odin! Komm! Ja, haus! Kennst du den Weg? Kommt doch mal nicht dort im Birkerwald! Geradeaus, geradeaus! Nein, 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 nein! Komm! Was? Hä? Was verstehen wir nicht? Hä? Was verstehen wir nicht? Nein! Komm, wir gehen da durch! Oh! Oh, dein! Mit einer schneeweissen Pfote! Komm! Was siehst du, hast du dich da! Ja, das schmeckt uns! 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 Hm? Hat es einen Maus? Morgen! Guten Morgen! Hey, komm, kleiner König! Komm! Komm! Ja, schnell! Komm! Schnell ist anders! Odin! Hä? Hä? So ausserhalten doch fein, wie's das schmeckt! Ja, so ausserhalten doch fein! Hä? Nasentief! Torennatief! Torennatief! Ja, lasst ihn nicht sturen! Ja, lass ihn nicht sturen! Ah! Komm! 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 Noch Zeit verbrötelt! Odin! Komm! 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 Ja, komm! Wo bin ich? Ja, komm! Odin! Ja, komm! Ja, jetzt aber schnell! Ja, du gehst oben durch, hä? Ja, natürlich! Ja, komm! Viehstimmiger Kollege! Hä? Du hast einen Brustspanzer angelegt! Komm! Ja, du bist endlich zum Strich raus! Jetzt musst du nicht hetzen! Ich habe vorher auch gewartet! Hm? Ist wie Herbst! Gell? Wie Herbst ist das! Das ist kein richtiger Winter! Komm! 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 Ja! Komm! Ist anders, hä? Hm? Du musst noch ein bisschen auf deinem Bretterhaufen rum! Hä? Hm? Schwankt's! Komm heruntergucken! Aufpassen, gell? Boah! Das ist sumpfig! Ja, schau! Ja! Und jetzt verschwindest du wieder! Ich tanze dir auf der Nase rum! Hä? Ja! Ja, fiese Mäppen! Hä? Hä? Odin? Ja, komm, wir mal füren! Ich habe dich gekommen! Ja, das hast du gut gemacht! Komm! Nicht so perfekt! Komm! Hey, hey, komm! Komm durch! Hä? Wie kompliziert ist die Wege? Wie möglich! Ja, komm jetzt! Komm! Wie hast du dich gut gemacht? Oberkletterer! Hm? Ja, jetzt aber! Komm! Genug Spass gewesen! Ja! Hast du auch den Baum angehoben? Hm? Komm! Ja, natürlich! Ja, wir müssen noch zuvorderst überlaufen! Wie ist denn? Wie ist denn? Ja, ich muss noch zuvorderst überlaufen! Ich muss noch zuvorderst überlaufen! Ja, wir müssen noch zuvorderst überlaufen! Ja, ist alles nass! Nass und matschig! Alles, alles, alles nass! Routine, ran! Ohren wie ein Luchs, hä? Ja, komm! Ja, jetzt aber! Ja, springen halt da, wenn du musst! Ja, schön! Fütze noch mehr, hä? Ja! Ja, ja! Ah, ja! Da läuft jetzt! Ja! Ja! Und hier, von uns! Komm! Komm! Wir wollen uns rechnen! Ja, komm! Alles! Nass! Flutschig, sonfig, nass! Hä? Mitte auf dem Weg! Aber Mitte auf dem Weg! Hm? Keine Assipötchen, gell? Hä? Hä? Da können wir weiter schauen! Ja? Ja. Hä, Swamp Valley? Ah, da gibt es sicher auch etwas zum Schliffle. Ja. Oh, mein Liebchen, Daddy. Es ist alles fein. Es ist alles fein, es ist alles fein. Es ist alles fein, es ist alles fein. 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 Es ist... Es ist alles fein. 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 Es war dann so ziemlich auf alle Bäume. Möchtest du wieder den Brombeeren verheddern? Ja, genau. Lass dich auf einmal. Nein. Odin, komm. Ja, komm. Ja, ich muss mit den Brombeeren, komm. Komm. Ja, komm schnell. Ja, zu diesen Büschen aus, komm. Stramplen, ja, stramplen. Sehr fein. Komm jetzt. Ja, von dort her bist du gekommen. Ja. Jetzt gehst du schon wieder dort hin. Hä, schon wieder retour. Was hast du gesehen? Ja. Ja. Was hast du gesehen? Ja. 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 Ich stehe mal ein bisschen. Okay. Und ich kriege es Platt als Mark. Ohne dürfen verschwinden oder wahr? Ja. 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 Okay. Okay. Ja, okay. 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 Wo bist du? Ja, da guckst du. Ja, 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 guckst du. Jetzt sollen wir da rauf, da. Stein. Ich schreibe Stein, Odin. Ja, das ist ja gleich, gell? So ein bisschen. Da bin ich schon wieder. Da ist faszinierend auch, gell? Die nicht privat, gell? Jetzt sind wir wieder gleich weit wie vor. Odin, jetzt sind wir wieder gleich weit wie vor. So. Und jetzt schon wieder doch Bombeabüsch. Noch ein Hangschwider in Sektors. Ah, das tut schon beim Auge weh. Hä? Da ist fies. Ja. Ja, da ist es. Ich muss losgehen, irgendwie. So. Ja. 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 Dann gehst du ganz da rauf. So kommst du wieder runter. Maudin, sprich dir aus. Run! Jetzt bin ich auf dem Netz. Wenn du noch ein Spann im Tuch rauf. Komm ich da irgendwie rauf. Komm ich da irgendwie rauf. Maudin, nicht so schnell. Der Belli mag nicht noch. Wo guckst du? Ja, ja, ja. Halt mal, du. Ich kann da noch klettern. Halt mal. So. Ja, wieder rauf. Hey. Run! Weißt du, was ich gesehen? Hey. Hundeherbenhörchen. Katzenpersonal. Ja. Hundeherbenhörchen. Jetzt gange ich mal auf und warte auf die. Ist gut. Ja, warte jetzt mal. Hundeherbenhörchen. Kann ich da durch? Hundeherbenhörchen. Wir rennen hier wieder raus. Wir rennen hier wieder raus. Hundeherbenhörchen. Ja. Wie prall zufetzt und zerbt, gell? Ja. Ich glaube, wir müssen zu diesem Baum herbekommen. Ja. Zur diesem da da. Soll ich mal raus. Bevor du dich da verhederst. Hundeherbenhörchen. Ich habe es geschafft. Ja, komm schnell. Sprung, hopp, ja komm, jump, ja, gut gemacht, komm, komm zu der Beere aus, du. Merdige große Nodin. Ja, du, ja. Das ist doch garter Jaap Xie. Das haben wir gut gemacht, das haben wir gut gemacht durch die Hände. Die Ausnoofe ist gar nicht schlecht. Anstrengend war's hier. Stürmischer Westwind. Stürmischer Westwind, hätt's gesagt. Jetzt kommt der Stürmischer Westwind. Zu der Eiche, irgendwie ist er so. Jetzt kommt der Stürmischer Westwind. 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 Das ist noch nicht groß. Hey, hast du nicht mehr gewartet? Jetzt kann ich wieder gucken, wo man überall rumt. Sack du! Kann man nach Luft wiesen? Nicht. Feige! Was büggst du einfach ab? Was büggst du einfach ab? Wir haben schon mal gute Erfahrungen gemacht. Wir gehen mit so einem Lächern. Ist das gleiche vom letzten Mal? Nein, du bist weit da oben gewesen. Und jetzt gehen wir wieder heim. Wir gehen mit so einem Lächern. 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 Odin Jetzt bist du wieder am Schnüffeln. Ja, komm jetzt. Fertig schnüffelt. Ja, tschüss, denn. Komm, ja, komm. Ich geh nicht schon wieder durchs Tickricht. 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 Ja, komm. Wir kennen das Stimmricht da durch. Ja, komm. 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 Das sind die Apfere. Mann, Blödes weg, Mann. Blödes weg, Mann. Mann, geh! Man rauf zum Bienenhäuschen. Laufen. Ja, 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 wir haben es gerade. Ja, ja, ja. Oxisch, kann man gut worken? Ja, ich kann noch gut worken. Ja, ja, ich bin ja da. Gut gemacht. Hinten, winten und lauf. Ja, hier. Ja, ich bin ja da. Das ist mehr stoner. Ich bin schon. Ich glaube, aus so Staub findest du nicht, Odin. Ich habe jetzt nicht aus so Staub. Komm, komm. Willst du noch eure Lettere? Dann guckst du. Ich komme über dieses Baumstäbchen aus. Jetzt sind wir wieder auf der Hauptstrasse. Ja. Komm, kommen wir auf der Haieweg. Ja, ist doch schön, dass es da oben ist. Komm. Komm, komm. Ja. Ja, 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 ja. Dann winde ich da. Kleine Rocker da. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Wo ist denn heute so anhänglich, he? Wo bist du heute ein Schmusiger? Lustiges Muster wie das Fell. Ach, du bist auf dem richtigen Weg, ja. Windfrisur, sagt man dem. Bei den Damen. Ja, ich komme ja. Oh, schau, Vögelchen. Ja, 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 ich habe es auch gesehen. Lachen Sie die aus? Ja. Ja. Ja, ja. Ist langweilig auf der Hauptstrasse, ja. Gehen wir gleich wieder runter. Höchste Gelegenheit. Ja, komm. Hm? Komm, ich gehe voraus. Mal um die Kurve schauen. Mal um die Kurve schauen. Hm? Da geht noch lange, bis da wieder alles angewachsen ist, ja. Ja, komm. Hier, wo ich. Ich bin nicht schnell. Hm? Möchtest du das Tempo vorgehen? Ja, den mach auch, ne? Ja, den mach auch. Mal um die Kurve schauen. Mal um das Tempo. Hier ist das Schildfeld. Im dritt der Orten. Da vorne machen wir aber noch. Oder hier? Ja. Ja, gell. Ja, geil, du findest du es. Ja, das ist ein schöner Blick von da. Gell, tatsächlich. Äh, sieh ... Er ist ein Steckchen dazwischen. Ja. Ich sehe es. Komm, ja komm. Bewege, bewege, bewege. Ich will alles buchen. Ja ja, wir leiden nur davon. Dreck einsammeln und sich nicht striegeln lassen. Immer gerne. So sind wir auch noch auf dieser Seite. Oh, ein Lärm. Ja. Gell. Ja, ist wie kalben Lärm. Egal. Ja. Hä, schon? Also komm. Ja komm, dann gehen wir. Komm. Hast du noch etwas gesehen? Joa. Ja. Wo ist denn da oben? Hä? Wo ist denn da oben? Hä? Wo ist denn da oben? Das ist dein Gemüt. Komm. Ja, okay. Zweites Morgen. Hm? Ist es da? Zweites Morgen? Ja. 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 Jetzt geht es links runter. Komm. Ja schnell. Du kennst den Weg. Ja, du kennst den Weg. Geh raus. Hä? Vorne links, habe ich gesagt. Hä? Einverstanden? Hey, vorne links. Nicht da schon. Komm. So. Jetzt haben wir einen Zickzackkurs gemacht. Hm? Wie ein Schnittmuster. Komm. Da durch geht's. Da durch geht's. Ja, ja, ja. Hä? Genau. Nein, das hätte dich nicht so interessiert. Nein, das hätte dich gar nicht. Gerade runter. Hä? Wohin? Nein. Muss ich voraus? Wirklich? Ja, wirklich. Muss ich voraus? Doch, hä? Ja, doch. So, jetzt überraschen wir den da. Und ich behalte den. Ja, ich behalte den. Ja. Leichtigheit, gell? Leichtigheit. Und ihm blieb die der Fährig. Ja. Ja. Machst du gut, ja? Ja. Alles aufgerei. Jetzt sind wir für uns dem schönen Morsche. Oh, schütte mal drüber. Der hat mich noch nie gelaufen. Ah. Da ist der Morsche. Hubschla Lachen, hast du schon gesehen? Hat dich schon gesehen, Schmunzle? Ja Keine Luft, habe ich auch nie Ich habe die Hubschlauhe Ich habe die Hubschlauhe und sage ich euch hier Ah ja, ich komme. Jetzt ist es zu nass. Ich komme jetzt. Weichei. Weichei. Die Steckenabgang haben. Sozusagen Making of. Hört sich gut aus. Hört sich gut aus. Ich habe ein bisschen neuer. Ich habe ein bisschen neuer. Ich habe ein paar Leute. Ich lege mal ein bisschen. Ich kriege nichts hier. Ich mache einen Abstecher. Ich bleibe auf dem Weg. Ich habe so etwas auf dem Weg. Ich habe so etwas auf dem Weg. Ich habe es immer wieder. Ich habe es immer wieder umgestört. Ich habe es immer umgestört. Ich kann es laufen, aber da ist der Wahnsinn. Es war sicher den Brunnen, den man gesehen hat. Ja, es ist matschig. Ich habe es gesehen, mit der einen Pfoten bist du im Dreck. Ja. Ja, schnell. So kann man trocken laufen. Gute Taktik. Bei mir sind die Ästen zu dünn. Hey, da sind wir wieder. Willst du noch eine Seiche an die Futter still angumpen? Oder lassen wir es jetzt? Jetzt aber nicht mehr abbiegen. Du hast deine Extra-Loop gehabt. Ja, jetzt aber. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ausnahme. Ja, der Arme. As. Das ist der Weg frei gemacht. Hey, sind wir wieder da? Ja. Ja. Gehen wir links hier auf den Raben. Dann müssen wir den gleichen Weg nach Hause nehmen. Ah, über den wilden Fluss. Ja, über den wilden Fluss. Hä? Ja. Über den wilden Fluss. Hast du fein gemacht. Das war ein schöner Spaziergang. Mein Grosser. Hm? Ja, sagen wir Tschüss für heute. Hä? Oder machen wir das Flüsschen?